Ja, hallo zusammen, willkommen zu einer neuen Session von meinem Let's Play. Mittelerde mit den Dünendein Leuten da. Ja, und ich begrüße wieder mal den Renato als Co-Kommentator. Wir haben Sali zusammen. Wir haben ziemlich Zeug gehabt, bis wir uns installiert haben, weil ich noch kein Standmikro habe. Jetzt ist die erste Investition, die ich wird machen. Habe ich gemerkt, jetzt haben wir unsere Kopfhörer so halb auf den Pult geklebt, mit irgendwelchen Klebstreifen, und mal schauen, ob es irgendwie runtergeht mit der Aufnahme oder sonst irgendetwas, schauen wir dann. Aber es funktioniert jetzt mal fürs Erste. Das Bis ist jetzt, ja genau. Wir stecken jetzt mit drin. Und zwar, ich habe vergessen, wo wir gewesen sind eigentlich. Also wir haben in der letzten Aufnahmesession recht viel Haben wir Zeug ein paar erobert. Sachen eingenommen. Was ist das für ein Scheiß da? Also, und ich sehe wieder mal, wir haben einfach zu wenig Leute. Da können all die Leute anziehen, weißt du? Wir haben wirklich Eben, ich sage schon lange, oder? Mal kurz Zeit. Nein. Wir könnten die ganze Welt aufnehmen, weißt du? Wir könnten vielleicht ein bisschen Sozialleistungen ein bisschen erhöhen, dann würden vielleicht ein paar mehr Leute einwandern da, wer weiß. Naja, Wir sehen's. Wir Wahrscheinlich sehen's. funktioniert es nicht. Vielleicht fragen wir mal die Orks, ob sie kommen, ein bisschen uns wohnen. Wir tun sie nur als Sklaven missbrauchen. Jetzt ist die Frage, wir haben da ein bisschen eine Armee da, aber ich habe nicht so viel im Moment, so wie es aussieht. Ja, und vor allem sind es recht dezimierte Leute. Ja, ich habe vorher gesehen, wir haben da hinten in Attilin sind wir noch ein bisschen etwas am Sammeln, da kommt noch ein bisschen etwas. Oh. Aber das dauert auch noch ein Weile. Da oben, Also die zweite Streitmacht ist im Anmarsch, aber, oder in der Entwicklung, aber es hapert noch. Genau. Wir sehen da 288 Leute, das ist ein Witz, gang weg. So. Immerhin kommen wir mal wieder ein bisschen Geld über, anstatt am Anfang. Wie ihr wahrscheinlich noch gut könnt euch erinnern dran. Yes, my Und ich lord. finde jetzt da muss endlich mal so ein scheiß Wachturm an. So. So, hast du schon recht Kohle bekommen. Ja, ein bisschen etwas gibt's. Da kann ich nicht mehr bauen. Jetzt haben wir noch knapp 1000, 1100, So. 1000, 1200 Stutz haben wir jetzt noch. Ja, 1200 Stutz zum Verblöden. Your orders, my Vorher lord. ich würde jetzt, wie viel kriegst du Yes, pro my Runde? lord. Was ist das Plus? 1000. Ah, 2000. Ja, also, da kannst du in der nächsten Runde irgendwo etwas bauen für 3000. Ja, jetzt ist einfach die Frage, ob wir da unten etwas noch bauen wollen. Was hast du da Einwohnerzahl? Chicken Farming. Was gibt's hier nachher noch? Wie viele Einwohner kommst du plus 0,5? Komm, 0,5! machen wir doch das mal. Willst du es jetzt bauen? Ah, Ja. Da haben wir das schon, ja voll, da haben wir schon 2%. Kannst du eigentlich auch noch ein bisschen Gang runter? Das ist ein Ding, das ist Nicht, nein. Ah nein, ist es durch. So, ja. Ah, das sind die beiden gerade im Zivil von der Genau. Ah, die habe ich auch schon. So. Ich spiele aber selber auch darum. Ich habe ihn auf das gebracht. Er hat mich dort mal mit seinem, eines von seinen ersten Total War, wenn nicht sogar das erste Total War mit Spanien, hat er mich eigentlich draufgebracht. Jetzt habe ich mich selber ein bisschen entwickelt. Bin besser geworden als auch schon. Genau. Rocke schon mehr oder weniger die halbe Mittelerde. Du bist schon um die 3000. Nein, das ist das Jahr. Du hast irgendwie im Jahr 2090 hast du angefangen oder so. Nein. Was? Es sind eben so ein paar Sachen, die sich geändert haben mit dem Update, sagen wir es mal so. Go, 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 du Ich hasse es, Leddings. desto mehr Länder, desto länger geht es in der fucking Ja, ich mache es eigentlich meistens jetzt so, wenn ich aufnehme, dass ich eigentlich dann die Aufnahme unterbreche, wenn es ladet. Dass meine lieben ich kann Mitbewohner will sagen. Meine lieben Mithörer, genau. Oder So deine Scheiß. Zuhörer, nicht Mithörer. Du hörst Genau. dir nicht selber zu. Ja, manchmal. Nein, dass die ja nicht müssen so gestresst werden, genau. Ja, wir schnurren jetzt ein bisschen scheisser, ist die Zeit dann schneller rum. Ja, ich bin da Library am Bauen, das bringt uns ja, wie wir wissen, ein bisschen Kultur. Wir haben dann noch viele so Followers of Melkor. Wobei das eigentlich lustig ist, dass ja eigentlich keine Kultur ist, sondern mehr Religion. Und wir anderen sind einfach Kulturen. Also es passt nicht so ganz zum Teil, aber Hast du schon einen Spion gemacht mal, zum mit die anderen Burg? Ja. Oder? Impossible. Zwergenreich. Aber die Orks haben's. Jetzt ist die Frage, die haben nicht mehr so viele Sachen eigentlich. Ich bin eigentlich fast. Greifst sie an. Ich habe schon so viel. Was tust du denn? Tust du etwas entwickeln? Du kannst mit der ganzen Streitmacht, du lässt die wenigsten Leute an. Ich glaube, ich tue Noch eine Runde warten. Yes. in einer Runde warten. Weil, schau, wenn du siehst, die haben jetzt, wenn du weiterbildest, die haben so eine Erfahrung mehr. Wenn du jetzt schaust, die haben da 6 Attack und da 5. Das ist genau wegen dem Erfahrungsbalken und das bringt es vielleicht schon noch gegen die Orks dann da. Sehen jetzt eigentlich alle Städte so aus, wenn du sie angreifst? So. Zwergenreich. Ja, aber es ist nicht so, dass sie jetzt extra wie eine Zwergenstadt aussieht, wenn sie angreifst. Also, Ah, jetzt schon wieder. Ja, das ist leider zum Teil ein bisschen noch. Das sollte es noch anpassen. Aber wie gesagt, wenn dann die neue Version draussen ist, ich freue mich schon riesig. Das ist heute November. Ich weiß es noch nicht, wenn das genau drin ist. Dann. Aber es ist immer noch auf dem ganz normalen Total War, oder? Also nein, die neue Version wäre dann auf dem Attila Total War. Ach so. Und das ist natürlich auch mit den Bergen, mit den Wolken, die viel, viel geiler aussehen haben. Anspruchsvoll daher, hä? Ja, es muss sich nicht so Verbesserungen geben, oder? Ich frage mich schon, wenn Total War dann mal irgendwie so einen Weltraum anfängt zu machen, irgendwie so, wo du riesen fette Raumschiff kannst bauen und so im Schlachtfeld, das würde ich auch noch hart fühlen. Irgendwie so, ich weiß auch nicht, Total War Star Wars oder so. Hiding from the enemy. Was? Was? Who cares, wo der Elrond wohnt? Ist doch uns gleich. Alle sind da den Rest von der Welt am Verteidigen und Also, wir haben Library. Jetzt könnt ihr endlich den Harry Potter auch in Litauisch lesen. So, und jetzt würde ich mal Kannst du sagen. mit der ganzen Armee oder lässt du etwas da? Nein, ich würde sagen, ich lade die zwei Spasten da lade ich da. To battle. Oh, warte, die anderen haben aufgerüstet. Ha! Pro Tower Archers. Ja, Yes, my lord. gut. In dem We shall Fall continue tomorrow. Your will, my müssten lord. wir vielleicht. Ich würde By Leute your holen. command. Ja. March Ich to würde die Armee exhaustion. zurückholen nachher und Continue dann Leute holen. later. Orders. Musst Ich hol die da. As you wish. We'll make camp here. Ich hol die da hinten. March sieht to so exhaustion. weiter aus. Continuing Gut, aber was bei uns natürlich der Fall ist, was du noch nicht weißt. Das sind alles Bogenschützen. Bogenschützen. Und die haben. Also, nur so zum Vergleich. Ja, einfach so. Sie sind im Nahkampf besser als die da. Und der Aragorn ist eh der Cheftyp vom Dienst. 14 zu 2. Also ich habe das Gefühl, mit die sind die gleich. Ja, ich würde trotzdem dann, ich würde einfach belagern und warten auf Unterstützung. Dass sie Würde ich auch machen. Würde ich auch machen. Sonst, ja. Können wir irgendwann etwas Gescheites bauen? Vielleicht in unserer rustigen Städte da hinten. Was bauen wir da? Das hast 3000, ja. Kannst du etwas- Archery Range Ja, baue ich kannst da. du nachher da Bogenschützen produzieren. Ja, noch bessere, glaube ich. Anuminas macht den Händler-Dingsbums, hä? Das haben wir richtig gesehen. Kannst du gar nicht mehr machen. Nein. Gut, da in dieser Stadt interessiert es uns eigentlich auch nicht mehr, dass sie nicht mehr kann wirklich wachsen, oder? Weil, wobei, vielleicht kannst du eben wie bei Osgiliath, dass wenn du 3000 hast, wieder etwas mehr kannst bauen. Was hast du jetzt denn? 26. Nein, was hast du jetzt für eine Mauer? Large City, aber mit 3000 passiert irgendein Upgrade. Ja, das ist bei mir aber im Fall auch schon so gewesen. Das heisst, mit 26'000 kannst du noch mal updaten, wenn du die 26 hast. Wenn du die 26 hast, passiert einfach nichts. Aha. Ich habe es schon x-mal erlebt. Oh shit. Ja, gut. Aber da passiert wahrscheinlich etwas. Da haben wir Medium Enchantment Ja, da schon, und da ja. haben wir 10'000, Du kannst das wird langsam aufwerten bis zu Dings. Bis zu Large City, wenn ich mich jetzt nicht täusche. Okay. Ausser das ist da jetzt wieder anders. kommen. Da schauen wir mal. Da kann ich nichts mehr bauen. Notes, Notes, Notes. Gut, nächste Runde. Round, round, round. Nächste Runde. Haben sie jetzt überall Steine? Ah nein. Wenn du einen Pfad hast, hast du immer noch weiter in eine Holzbrücke, oder? Ja, voll. Ja. Gut, das wird eine Weile dauern, bis ich da kann Steinmauer bauen. Steinweg bauen. Da kannst du, glaube ich, gar nicht. Ja, Du ich kannst weiß, nicht überall. was ist jetzt wieder los? Der Haradrim-Typ sind schon da. Noble one, we have something for you. Ich was? Give us gold, we give trade rights. Discussions come to a close. Die unten haben aber ein bisschen mehr Trade Rights als wir. He? Wir sind natürlich im Sumpfgebiet. Oh, ein Spaß. Yes, my lord. Der ist natürlich am Arsch von der Welt. Aber ich glaube, da müssen wir mal die Front führen. So. Was hast du jetzt bekommen? Truppen oder was? Ja, einfach ein General. Ach so. Da könnte man eigentlich auch mal Sheep Farming vielleicht. Dass wir ein bisschen mehr Population bekommen. Dann. Hast du eigentlich schon Flotte? Nein. Im Moment nicht. Aber wir haben da Merchant Bank haben wir. Und so, jetzt kannst du bankern da. Yeah, jetzt gründen wir Credit Suisse da vermitteln. 26, Mann. Das ist ja hure wenig. Outrider Stalls. Können wir da noch ein bisschen etwas Besseres? Nein. Chicken. Es lohnt sich gar nicht, da Chicken Farming zu machen irgendwie, weißt du? Es ist wirklich. Ja, eben bei 26, da kommst du nirgends woher. Eben. Das ist ein Witz, das ist wirklich ein Witz. Kann ich da unten vielleicht noch etwas bauen? Das ist einfach eine verkackte Startregion. Armee, das ist einfach eine verkackte Start. Nein, die Armee wäre eigentlich noch geil. Also, Ja, am Schluss, aber bis du mal am Anfang etwas zusammen hast, bist du einfach fast schon tot. Du musst einfach Glück haben, hast du das Gefühl. Wirklich Glück und Können. So wie ich halt. Was machen die da? Machen sie noch mehr? Ja, die machen Weiss noch ich mehr. reduzieren. Your orders, my lord. Ab da weg. As you command. As you command. Ich sehe Ist einfach das da dein Ausbildungszentrum oder was? da. We can go no Ja, voll. further today. Da kann ich die dann machen. Full Plate. Das sieht gut aus. Aber ich kann, glaube, gar kein Dings machen. Kein Schmied oder so. Egal. Die sehen schon genug fett aus ohne. 8, 6. Okay. Yes, my lord. Nächste Runde! Wunderbar, wie wir noch reinkommen. Was haben wir überhaupt? Wie lange geht's noch? Deine Timer. The part. Jetzt hast du extra Fingerscan, 3 Minuten. 3 3 Minuten, ja. Jetzt hast du extra Fingerscan und kannst eintöcken. Genau. Wenn es die andere Hand ist. Du kannst im Fall alles abspeichern. Schon. Du kannst mehr als nur einen. Nein. Ich kann sogar meine Nase noch mal einziehen. Wie langweilig ist in der Schule. Am iPhone 6 Plus einfach so die Nase eingescannt Nein, und nein. mit der Nase kannst du das Handy entsperren. Wir sind lustige nicht. Das hat mir deine Kollegin bei deiner Geburtstagsparty erklärt. Ich weiss auch nicht mehr, wie sie heisst. Schon. Die, wo wir bei der Ramona der Geburtstagsparty kennengelernt haben, weißt du? Ah, Die getroffen ja, haben, voll, Die voll. hat's mir erklärt. Ich hab's nachgedacht, ja, voll easy, mach ich halt Your auch. orders, my lord. Das wird schon schaffen. Yes, my lord. Ah nein, To battle. Einheiten. We shall prevail. Relations worst, very poor, ja. Ich kann dann einfach schon alle Städte wegnehmen, bis auf die, aber ist gut, wir sind immer noch die besten Buddies. March to exhaustion, continuing later. Continuing later. Die haben wenn schon ein bisschen etwas an Leuten langsam. Ja gut, aber die anderen mit 8000, Mann, das ist immer etwas. Wo du eingenommen hast. Die da, Shedun. Ja, das ist aber meistens so bei den Städten, die du eingenommen hast. Jetzt schau da Mining-Sachen. Das Das ist sind an doch, hast du um die Stadt gekämpft? Ja. Hast du dort die grusige Holzpalisade gehabt? Ja, irgend so etwas. Ohne nichts, gell? Ohne Verteidigung, nichts. Ja, nur so Palisade. Ja, das ist schon hässlich. Ich hatte das mit Isengard gehabt. Ich spiele mit Isengard im normalen Third Age. Und ich habe dort eigentlich so gut wie alles eingenommen. Es fehlen mir nur noch ein paar wenige Regionen auf der ganzen Welt. Aber ich habe die Städte voll aufgewertet. Und nachher, ich habe bei den Ballistentürmen und sonst was, ich habe nur so einen grusigen Wall, wo du mit dem Rambock kannst du sogar kaputt machen. So. Also Verteidigen ist eine Katastrophe für das Zug. Das Einzige, was Gut. geil ist, Isengard selber, aber sonst. Vielleicht haben sie es jetzt abgeändert, ja, weil ich habe ja jetzt das Divide and Conquer, das hast du nicht, du hast einfach das Original. Ja, ich habe es Third Age. Eben, vielleicht haben sie es da geändert, ich weiß es nicht. Maybe. Gut, aber es ist ja, glaube ich, wirklich so, dass ein paar Völker das auch nicht können, so Steinmauern und so. Harassant ist besiegt, das ist auch nicht das lustige Dörfli. As much as you may wish it, I am not yours. Also ich habe wirklich langsam das Gefühl, wir sind das einzige Volk, das gut ist, das noch ein bisschen etwas drauf hat im Moment. Ich habe irgendwie das Gefühl, der Rest von der Welt ist wieder einfach so mega evil, böse und Your will, my lord. By your jetzt der command. Retrain, würde ich sagen. Da, Retrain, Retrain. So. Dann haben wir kein Cash mehr und wahrscheinlich kein Geld. Ja, kein Cash ist kein Geld. Ja, ha, Was ha, haben wir ha. jetzt da oben? Nein, die kommen nicht raus. Kannst du noch Verstärkung bringen? Wo ein Trupp Your schnell orders, my schicken? lord. Ja, die Frage ist. Yes, Ja gut, die sind nicht zufrieden. Komm, schick as mir die you hin. wish. Yes, Aha, Ein paar ja, Zwergli. my lord. Ja, dass nicht unzufrieden ja werden. genau. Was sind das? Is that what you want? Your orders, my Oh, lord. gut damit. Yes. Yes, Oder wieder my Elfli, ja. Elflis. Die sind aber noch geil. Die sind aber nicht so schlecht, ja. Die kannst du hure geil in eine Formation bringen, eben ja, das meine ich. Das sind Und schon vor allem, recht du kannst easy. sie in eine easy krasse Formation bringen, weißt du, die römische Schildkrötenformation kannst du sie bringen. Das hure nicht zusammenstellen. Ja, voll. So. Die Part ist fertig. Schauen wir schnell die Aufnahme an, ob wirklich alles gut ist. Schön zusammen. Peace.